Mein neues Zuhause. Das ist aber auch schon alles, was ich weiß. Mein neues Zuhause, das ich mir noch nicht einmal angesehen habe. Das ich blind gekauft habe. Ich Wahnsinniger. Ich zwangsverschicke mich selber an einen Ort, vor dem mich jeder vernünftige Mensch gewarnt hat. Höchste Arbeitslosigkeit Deutschlands. Dumpfe Ossis, Alkoholiker und Neonazis. Die gesunde Bevölkerung flieht. Zurück bleiben die Loser, die Alten, die Gescheiterten, die Kaputten. Das vergessene Land. Das Land, welches Kohls berühmten Ausspruch von den blühenden Landschaften zum Dauerlacher werden ließ. Und da willst du hin? Da war nie was, da wird auch nie was sein. Und du willst ernsthaft dahin? Du bist bekloppt. Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017 Untertitelung des ZDF für funk, 2017